So Leute, was geht ab? Ich bin wieder mal in meinem Zimmer und frohes Neues erstmal an euch alle da draußen. Ich hoffe, ihr seid gut ins neue Jahr gekommen. Ich habe mir auch direkt fürs neue Jahr was geholt, in der Hoffnung, dass ich immer noch viel Glück habe. Wer meine letzten Videos alle gesehen hat, weiß, dass ich fast immer was Geiles gezogen habe. Und dieses Glück fordere ich immer noch heraus, jetzt auch zu 2017. Darum nicht groß schnacken. Ach ja, vielleicht ist es schon jemandem aufgefallen, ich mache hier Highspeed Riders auf, aber es ist eine englische Edition und ich weiß nicht, mein Englisch ist ziemlich grütze, also wird das wahrscheinlich das lustigste Opening der Welt, weil ich die Karten kaum gut aussprechen kann. Aber das soll uns nicht davon abhalten, hier coole Karten zu bekommen, hoffe ich mal. Das ist immer so geil, so ein Display mit so schön Batzen in der Hand zu haben. Ja, das ist so ein geiles Gefühl. So. Und man merkt auch gleich einen Unterschied. Da ist nämlich nicht Jugo drauf. Ich weiß nicht, ich glaube, ich hatte mal ein Video gemacht, wo ich 4 Booster geöffnet habe. Und da war einmal Jugo drauf. Der ist bei der englischen Edition nicht drauf. Also, ja. Naja, fangen wir mal mit dem ersten Pack an. Ach ja, sind auch nur 9 Karten drin. Ja, ich glaube, beim anderen waren 5 oder 6. Da weiß ich jetzt gar nicht. The Dark Resonator, Psychokinesis, Supercharge, Synchron Resonator, Card KD, Mystical Space Typhoon, Kribonks, Pot of Duality, nice, gute Wear und eine Ultra. Jetzt geht's los, Digga. Warte, was steht da? Team Frame Gear Gamma. Okay. So, packen wir mal die Ultras dahin, die Wares dahin und Dings dahin. Und dann kommen wir zum nächsten Pack. Ich hoffe natürlich, dass ich die coolsten Secret Rare Karten ziehe. Das wäre nämlich richtig nice. So. Hush Psychic Cleric, Speed Void Menko, Quebonks, Futore Glow, Express Void, Supercharge, Dark Resonator, nochmal ein Pot of Duality und den Mirror Resonator. Nice, nice, nice. Machen wir nochmal einen Super Rare Stapel. So. Nächstes Pack, nächstes Glück. Nochmal ein Mystical Space Typhoon, ein Silent Physic Wizard, ein Synchro Resonator, Serena Physic Witcher, Red Dragon Archfiend, Synchro Cracker, Armor Void, Speed Void, Razorak, Nowhere und eine schöne Super Rare. Speed Void Red Eye Dice. Noch kein Secret mehr. Aber vielleicht im nächsten Pack. Was haben wir hier? Red Dragon Archfiend, Red Cocoon, Synchro Cracker, White Resonator, Shine Resonator, Silent Psychic Wizard, C Frame Gear Exilion, Red the Nova Dragon und noch ein Mirror Resonator. Also hier nochmal Infos bei den Secret Raren. Hätte ich natürlich richtig gern den Omega. Trishula wäre auch okay, aber ich hätte ganz gern diese Klinge in Secret Rare, weil ich finde die ganz cool und würde die auch gerne in einem Deck spielen. Host Psychic Clerk, Future Glow, Mystical Space Typhoon, Wise Dragon, nice, Psychokinese, Card KD, Speed Void Twilight Dice, C-Frame Overload und, das ist eine gute, Black Rose Moonlight Dragon. Das ist eine sehr, sehr gute Super Rare Karte. Okay, wobei ich glaube, das Beste wäre diese, da gibt es einen Super Rare Empfänger, der ist ganz gut. Ist auch spielstark. So. Serene Psychic Witcher, Witch. Hush Psychic Clerk, Speed White Menko, Psychic Overload, Futore Glow, Express Void,
Armor Wet Carpet und den Hot Wet Dragon Archfind. Dark Resonator, Change Resonator, Silent Seed Wizard, Wise Dragon, Sirena Witch, Speedrun Manko, Circle Quanker, Female Delta und den Wet Winter. Coole Superware. Guck mal, Special. Ich hatte gerade überlegt, einen Effekt vorzulesen, aber dann fiel mir ein, die Karte ist auf Englisch und das wäre. Obwohl, das meiste kann man sich ja erklären mit Normal Summon, Special Summon, Destroy All Cards, Wet Cocoon, hast du sich geklärt, Resonator Call, Mystical Space Typhoon. Oh, cool! Zwangsjustierungsgerät ist eine gute. Ich habe sie jetzt extra auf Deutsch gerade gesagt, weil ich glaube, den Englischen könnte ich gar nicht so gut aussprechen. Ich versuche es trotzdem mal. Compulsory Evacuation Device. Ihr könnt gerne in den Kommentaren schreiben, ob das richtig war. Psychokinese, Armor Void, noch ein Port. Oh, ich sehe ja nur die Töpfe hier. Und dann hätten wir den Sea Frame Lord Zeta. So. Mann, ey, das Set besteht ja fast nur aus Superware-Karten. Was für ein Kack. So, Speed Void Twilight, Crebons, Overlord, Super Change, Red Resonator, Mystical Space Typhoon, noch ein Zwangsjustierungsgerät, nice, Shock Surprise und, oh, Speed Void Taki Tombak, der ist ganz cool, in Kombination mit dem Empfänger, den ich nicht gezogen habe bisher. Hoffentlich ziehe ich aber noch. So, dann haben wir Synchro Resonator, Frame Gear Alpha, Red Green Archfind, die Karten fliegen langsam runter, Resonator Call, Armor Void, der Wet Cocoon, nochmal diese Zauber, Wet Carpet und, oh, No Ultra, der Goyo Predator. Nice. Ich muss sagen, bisher ist es nicht so das Wahre, so gerade die, ich habe zwar 2 Ultras, aber die möchte ich eigentlich nicht so gerne spielen, so, also mir fällt nicht ein, ob ich die spielen würde, also Crebons, der Voice Dragon, Zwangsjustierungsgerät, kann man nie genug haben, KD, oh, ganz hinten ist ein Synchro, das habe ich jetzt schon gesehen, C-Frame Device und noch ein C da, mach mal kein Kezeter hier. So. 10 Renes, Witch, Overlord, Wizard, Red Resonator, Full Rod Manko. Noch ein Zwangsjustierungsgerät, nice. Synchro Cracker. Noch ein Pot der Dualität, Digga. Jetzt habe ich schon so viele davon. Oh, das Glück ist immer noch 2017 auf meiner Seite. Ja, ich habe den guten Omega gezogen. Nice. Den lese ich jetzt mal vor, weil der ist so schön. Der ist so schön. Oh, nice. Omega. One tuner, one more non-tuner monsters. One per turn during other player's main phase, you can banish this card from your field and random card from your opponent's hand. Face up until your next standby phase. One per turn. During your opponent's standby phase, you can target one banished card. Return is to the grave. If this card, ich muss mich jetzt mal wieder konzentrieren. If this card's in your grave, you can target one another card in the player's graveyard. Shuffle bot that card and this card from your grave into your deck. Ja, also der ist richtig. Jetzt kann ich mir mal genau angucken. Ich habe ihn immer nur im Game gesehen, konnte mir aber nie genau angucken, wie er so aussieht. Ich meine, der sieht ja genauso aus wie Dings. Das ist Zeta. Das ist Zeta eigentlich. Nur ein bisschen. Hat er noch. Kann man mal sehen. So. Kennt ihr das, wenn ihr irgendwie so Karten immer in Spielen benutzt und dann habt ihr sie in Real Life und kennt sie ganz anders. Die sehen plötzlich ganz anders aus. Aber was rede ich? Ich lege jetzt den erstmal dahin.
bin ich da glücklich, ja. Ich dachte mir nämlich schon, ich hatte schon jetzt richtig viele Packs gehabt und noch nichts Geiles gesucht. Ich dachte so, oh, hat mich 2017 jetzt doch enttäuscht. Hat's aber nicht, The Vice Dragon, Remake Alpha, Dark Resonator, Cleric, Resonator Call. Oh, den haben wir das erste Mal gezogen. Double Yo-Yo, Express Void und Red Nova Dragon und ja! Nice. Der Speed Void Terror Top. Ah, das ist ja gar kein Empfänger. Ah nee, stimmt. Der Würfel ist der Empfänger. Mit dem ruft man die alle, oder was? Also du kannst die eigentlich wie Cyberdrache noch mit einer Suchengine. Also der ist ganz cool. So. Nächstes Pack. Jetzt hoffe ich, dass ich diese Klinge ziehe. Trishula wäre natürlich auch cool. Habe ich aber schon. Also wäre die Klinge ganz cool. So an Secret Rares, die man noch ziehen könnte. The Wizard. Von mich Explosion. Der Menko. Noch ein Archfeind. Synchro Quacker. The Vice Dragon. The Dark Resonator. Der, was ist das? Oh mein Gott, ich habe schon so viele von diesen Töpfen gezogen. Pot of Reality. Oh, nochmal das Auge. Oh, ey, ich habe ja zu viele von denen. Was ist das? Ey, wenn ich davon noch 2 ziehe, aber dann ist alles außen. Dann raste ich richtig aus, Digga, bei 2. Ach ja, viele haben sich bestimmt gefragt, hey, warum trägt er keine Mütze? Ich habe meine Mütze verloren. Ja, sehr ärgerlich. Ich musste jetzt höchstens eine neue bestellen oder ich denke mir jetzt, ja, egal, mach ohne Mütze, aber hab immer dieses Batman-Teil an, das kommt auch ganz cool. So, im Wet Cocoon, Psychokinese, The Overlord, Krebans, Change Resonator, Spot Change, Zwangsgeometrie, nice, Wet Crush und Hot Red Dragon Archfind. Damit haben wir schon 2. Ich hätte aber gerne den Stardust mal, also komm Stardust, komm. So, noch ein Red Resonator, Tour Glow, Seaframe Alpha, Speedword 2, ist egal, Super Spell, Red Rango, Express Void, Armor Void. Oh, den haben wir jetzt auch das allererste Mal. Speed Void, Achupada und oh! Eine Ultra Rare Notfall-Teleport. Nice, die kann man immer gebrauchen. Das sind so Karten, die sind immer gut. Die werden auch nie schlecht sein. Die kannst du immer in Decks einbauen. So. Haschelzeit Cleric. Speed Void Double Yo. Yo. Express Void. Psychokinese. Overlord. Change Resonator. Supercharge. Oh. Ah, die hatten wir aber schon mal. Shock Surprise. Alles, ich muss jetzt, Leute, was ist... Wow. Ich glaube, ich mache jetzt irgendwie mal so eine Montage mit The Most Koboldsficker der ganzen Universumsgeschichte, weil das ist auch jetzt nicht deren Ernst, dass ich hier jetzt irgendwann denken Leute, ich stelle meine Videos oder so, dass ich extra so irgendwie Konami anschreibe, so, ja, mach mal die Karten so rein und schweiß zu und schick mir dann. Ja, weil der Special 2 Trish und jetzt ziehe ich hier einfach. Ich sag's euch, ne? Ich sag es euch. Wenn ich noch eine dritte Secret Red ziehe, ne? Dann kackt die Wand an. Dann müsst ihr meine Videos nur noch teilen. Dann müsst ihr alle vorherigen Videos anklicken und die verteilen. Und dann machen wir 15 Likes, Digga. 15 Likes auf jedes Video, okay? 15 Likes, ey. Ich will 15 Likes auf jedes Video haben. Also teilt es. 15 Likes. Puh, holy shit. So, jetzt mache ich hier... Kannst du mal weiter? Hey, nur ist ein frohes Neues, ne? Und ich habe hier schon die mega Luck of Doom. So. The Red Cocoon. Von Mich, Epsilon. Double Yo-Yo. Krebons. Red Drag Artfind. Supercharge. Psychokinese und... Oh, jetzt habe ich direkt zur Super Rare gesippt. Also, ja, das ist der Würfel wieder mal.
Warte, du warst doch eine Ware, oder? Da warst du hast nichts auf den Superware-Stapel zu suchen. Ich hatte nämlich schon mal Anmerkungen, dass ich nicht aufpasse, wo ich die Karten hinlege. Bei den Karten, Karten. Frame kann man gar nicht aussprechen. Nächstes Pack. So. Synchro Resonator, Card, Witcher, Resonator Call, Speed Void Twice Side Eye, Speed Void Double Yo-Yo, Frame Explosion, Frame Overlord und Speed Recovery. Das ist eine sehr coole Superware-Karte, wenn man auf Void spielt. So. Red Dragon Archfind, ich habe jetzt so viele von denen gezogen, ne? Gibt's da überhaupt, ich glaube da gibt's nur den, ne? Frame Alpha, White Dragon, Dark Resonator, Card D, HC Silhouette, Red Resonator, Frame Delta und nochmal den Tage Tomborg. Eben ist auch, weil ich habe noch gar keine Special Red Dragon Synchro gezogen, weil es gibt ja den Bahn und den Abyss, war das glaube ich. Die eine ist Secret, die andere ist Ultra, also die Secret ist schon, glaube ich, ein bisschen weit entfernt jetzt. Aber den Ultra hätte ich doch ganz gerne so, weil ich sammle gern diese Stardust und Red Dragon Karten. Synchron Cracker, Speed Void Double Yo-Yo, Synchro Resonator Call, Express Void, Songs gedreht, mystischer Raum Typhoon, Speed Void Uchiga. Oh, nice, yeah. Den wollte ich auch gerne nochmal selber ziehen, den Stardust Spark Dragon in Englisch. Finde ich sogar ganz cooler als den deutschen Namen, da heißt es irgendwie Stern, ist ja auch egal, ich mache das nächste Booster mal auf. Sternfunkendrachen war das, genau, ja. Finde ich den Stardust Spark Dragon irgendwie cooler. So, Red Resonator, Future Glow, Speed Void Twilight Dice, Speed Void Menko, Armor Void, Red Cocoon, Jojo. Oh, den haben wir auch. Ne, den hatten wir schon mal. Speed Void Drache Sack. Und nochmal den. Habe ich jetzt, glaube ich, am meisten gezogen von den Superware. Leute, wir sind bei den letzten 2 Packs. Also lasst uns gucken, dass wir hier was Gutes sehen. Quillbongs, Supercharge, Psychokinese, Synchro Resonator, Card D, Serena Witch. Jetzt kommt nochmal ein Pot, pass auf. Nee, Red the Nova Dragon. Und dahinter noch nochmal ein Horde Red Dragon. Nicht die Karten hier kauen. Das letzte Pack, Leute. Wird da eine Secret Rare drin sein, um diesen Jungen einen immensen Lack zu geben? Oder wird da vielleicht diese Ultra Red Dragon Karte drin sein, die ich auch gern hätte? Oder wird da nur noch ein Pot sein oder eine Scheiße oder so, keine Ahnung. So, letztes Pack, Leute. Change Resonator, Speed Void Twilight Dice, Frame hier Expelion, Silent Wizard, Future Glow, Frame hier Alpha, Psychic Overlord, Red Carpet und Stardust Spark. Mann, das war das schlechteste Opening der Welt. Ich hätte so gerne noch eine dritte Secret Rare gehabt. Nein, Spaß beiseite. Ich habe wieder richtig gut gezogen. Also da kann man nichts anderes sagen. Ja, und ich sortiere das jetzt kurz und dann machen wir, also die Comments präsentiere ich nicht. Ihr könnt ja mal sehen, guck mal, so ein Batzen Comments sieht man immer. So ein Batzen Comments, den keine Sau braucht. Glaube ich zumindest. Da die Treffen alle raus, sodass man denkt, das wäre ein Kontakt darauf. Ja, so ein Batzen Comments zieht man immer. Falls ihr euch mal gefragt habt, wie viele Comments man zieht, wenn man ein Display holt. So viele sind's. Ja. So Leute, ich bin wieder hier und präsentiere jetzt meine Sachen, die ich gezogen habe. Ich mache extra, falls ihr euch gerade gefragt habt, warum hat er solche authentischen Handbewegungen gemacht, das habe ich mir von anderen Videos angeguckt. Die machen auch irgendwie, wenn sie reden, immer so, aber irgendwie sieht es total behindert aus, wenn ich rede und ihr seht mich so und dann mache ich irgendwie so. Ja, die Karten, ne? Da habe ich ja gezogen. Habe ich 5-mal den Pot der Dualität gezogen.
Ist cool, ist eine super spielstarke Karte, kann man immer benutzen. Dann habe ich 3 rote Teppiche, 3 Wet Nova Dragon, da fliegen meine Pötte. Speed White, ist mir eigentlich egal wie der heißt. Ojahiki habe ich auch 2. Davon habe ich 2. Davon habe ich 2 und dann jeweils die 3 einmal. Dann kommen wir zu den Bauwerkkarten. Habe ich ein Black Rose Moonlight Dragon, 2 Zeta, 2 Stardust, 3 Red Dragons, 1 Terotrop, 2 Augen, 3 Augen, 2 Take Tomborg, 3 Mirror Resonator und die beiden habe ich auch noch einmal. Dann kommen wir zu den Ultra Rare Karten. Goyo Predator, Seaframe Gear Gamma, Notfall Teleport. Und dann zu den guten Secret Rares. Trishula Drache der Eisbarrie und Seaframe Lord Omega. Ja. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen jetzt zum Neujahr. Schreibt gerne in den Kommentaren irgendwas. Was wollte ich jetzt sagen? Ja, genau. Auf jeden Fall gebt den Daumen nach oben. 15 Likes, ich will 15 Likes auf dieses Video. Auch wenn wir die Aufgabe nicht geschafft haben, die ich gestellt habe. Aber 15 Likes wäre trotzdem nice. Teilt es, kommentieren, gebt Kommentare, sagt, mach mal das als nächstes auf. Und ja, ich werde jetzt demnächst auch noch irgendwie mal so irgendwas machen, manchmal was so erzählen, so jetzt, aber es ist auch egal, ich mache jetzt hier mein Videoende. Ich habe 2 Secret gezogen. Tschüss, haut rein, Leute, wir sehen uns beim nächsten Mal.